So, hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video von mir, JLMPC. Ja, in diesem Video muss ich für den Kollegen einen PC fixen. Er hat versucht, den hier reinzubauen, aber ja, man sieht ja, wie das ist. Alles irgendwie komisch und viel falsch rum. Ja, ich glaube, wir fangen einfach an, wenn wir den auseinandernehmen. Oh, was ist hier denn? Das geht wieder nicht raus. Jetzt ab. Ah, jetzt sind ein bisschen die Toleranzen ein bisschen groß in der Produktion. Das ist, soweit wie ich das sehe, hier ein Aerocool Bolt Mini, genau, hier sieht man es. Bolt Mini. Ja. Hier ist so ein dicker wie Quiet Top-Low-Lüfter drauf. Und der ist hier eigentlich bei so ziemlich allem im Weg. Deswegen kann man den Netzwerkstecker nicht abmachen, deswegen, ja. Wie macht man den denn ab? Den muss man von hinten abschrauben. Und dafür müssten... Oh, das ist... Diese Aussparung ist nicht groß genug, das heißt, das können wir dann gar nicht richtig, kann ich viel besser machen. Okay. Diese Blende ist ein bisschen nach außen gerückt. Ja, dann ist wohl unser Ziel jetzt erstmal den 24-Pin. Okay, das ging jetzt irgendwie einfacher als gedacht. So, dann den IPS 12 Volt 4-Pin-Stecker ab. Warum auch immer, dass ich dieses Loch hier gemacht habe. Das ab. So, jetzt ist ja, jetzt ist hier vor allem wichtig, hier oben eine Schraube reinzubekommen, weil vor allem bei diesem fetten CPU-Kühler, man sieht es ja, wackelt hier dann das gesamte Mainboard und das kann potenziell zu Problemen führen. Hier fehlt auch eine Schraube, die werden wir noch hinmachen, weil er will den PC verkaufen und dann sollten schon überall Schrauben drin sein. Was haben wir hier noch geschraubt? Er hat zumindest die richtigen Schrauben benutzt für das Mainboard. Das ist doch mal was Gutes. Ja, so, wie bekomme ich die jetzt rein? Ich werde nur den Bit nehmen und das so reinschrauben, soweit wie es geht, und dann werde ich so ein flexibles Ding nehmen. Denke ich mal. Also Abstandshalter habe ich schon geguckt, von hinten ist dann... Ah, genau, wir machen uns die Schwerkraft zunutze. Dann braucht man das dann nicht so komisch halten. Ach, das ist jetzt für... Ja, für euch ist es ein bisschen
sehr komisch zu sehen. Ja, jetzt machen wir uns dieses Ding zunutze, das kann man so biegen und mal sehen, ob das was bringt. Erstmal noch den breitesten Bit nehmen, damit wir das ganz richtig machen. Auf die Schraube kommen. War doch gar nicht so schwer. So, das Mainboard ist jetzt fest drin. Mal stecke ich mal das hier noch ab. Ja, so. Bevor wir das Netzteil reinpacken, machen wir diese ganzen Stecker wieder rein. Das kann hinten bleiben. Das ist die Beleuchtung. Fangen wir mal an mit dem Frontpanel. Anschlüssen. Das war ein Problem von ihm. Hier ist so eine Legende, wo was rein muss, und auf den Steckern steht nochmal selber, was ist. Das heißt, einfach richtig lesen und dann reinstecken. LED. Oben Power Switch, unten Reset Switch. Aber wie? Das hat eine eigene LED-Taste. Okay, ja. Der Reset Switch ist nicht nochmal extra für die LED, sondern hier ist direkt eine LED-Taste. Ob das jetzt besser ist, ja, lässt sich drüber streiten. Ist der RAM richtig drin? Ja, da gibt's nichts. Jetzt meckern so. Jetzt wird es ein bisschen unordentlicher. HD Audio ist normalerweise hier in diesem Eck, weil hier die Soundkarte in der Regel ist, deswegen sind die Soundanschlüsse auch ganz unten. Und ja, direkt hinter den Soundanschlüssen ist der HD Audio Anschluss. Ja. Aber das gibt dafür einen schönen Weg, das Kabel zu verlegen. Schön lässt sich streiten. Versteckt ist auf jeden Fall. Dann USB 2. Hier sehe ich USB, aber das ist nicht angelötet. Das ist ja so ein kleiner Ding. Ja, okay. Einfach mitten auf dem Board sind die USB-Stecker. Was ein weirdes Board. Das scheint ein OEM-Board zu sein. Es ist von Asus, wenn ich. Nee, oder? Finde ich irgendwas? Da steht EUP, das wäre dann irgendwie sehr an Asus.
vergessen. Da ist ein Aufkleber, aber der ist das abgedeckt. Na, ich glaube, es ist ein Asus Gold. Auf jeden Fall ist es so eklig braun. Gelb oder schwarz-gelb. Ja, so dunkles Braun. USB 3 hat das Ding nicht. Hat es hinten USB 3? Nö, das hat nicht mehr hinten USB 3. So. Das heißt, dieser Stecker, der kommt gar nicht erst ran. Ja, jetzt haben wir das so weit verbunden, dass wir das Netzteil jetzt reinbauen können. Mit dem Lüfter nach unten. Weil hier ist eine Aussparung mit extra Staubfilter. Dann ist es leichter. Das ist ein LC Power LC 420H. In meinem eigenen PC würde ich das nicht verbauen. Aber hier war es schon. Also auf die Specs von dem PC komme ich nachher nochmal genau zu sprechen. Ja, und Benchmarks kommen in einem extra Video, wenn gewünscht. So, genau, das Stromkabel, das ist zu kurz, um vernünftig verlegt zu werden. Das heißt, das Stromkabel muss vorne rum, wäre sowieso kein Loch, also das muss so oder so vorne rum. Dann ist es ja sogar angenehm, dass es so kurz ist. Und ich habe irgendwie Zeug runtergeworfen. Ja, kann ich da irgendwie. Das hat sich so komisch verknotet drin. Oh, wie scheiße das ist mit diesen riesigen Lüftern, dass man den nicht abmachen kann. Vielleicht ist es sogar physisch gar nicht möglich mit diesem Netzteil. Ja, hier, schaut mal, das ist. Man muss das voll unter Spannung dann hier hinter die Grafikkarte machen. Aber das, oder? Ja, nicht voll unter Spannung, aber auf jeden Fall ein bisschen unangenehm ist es. Ist egal, hat geklappt jetzt. Wo ist eigentlich die Seite liegt? Na, ist ja erstmal egal. So, dann Netzteile reinschrauben. Einfach hier hinten die 4 passenden Schrauben rein. Einfach, die leihen sich nicht mal richtig ab. Ob das jetzt am Netzteil liegt oder. Ja, das ist ja halt immer die Sache, wenn man alles so günstige Dinger nimmt, oder ja, man kann schon fast sagen billig. Das Gehäuse kostet auf Mindfactory, glaube ich, ca. 30 €. Auf Amazon 40, wenn ich mich nicht irre. Und ja, das Netzteil kostet, glaube ich, 15 € neu. Also das kann ich eigentlich keinem empfehlen, das zu kaufen.
ich würde das Netzteil als Sicherheitsrisiko sehen. Schutzschaltung hat es wahrscheinlich gar keine, also das ist, ja. So, jetzt beginnt das Abenteuer. Den 24-Pin-Stecker einzustecken. Der muss hier rein. Jetzt, das seht ihr gar nicht, aber hinter dem Kühlkörper hier muss der da rein. Und dann hat er auch noch kaum Überlänge. Und das ist auch noch kein fester 24-Pin, sondern es ist ein 20 plus 4 Pin, aber ich hab's jetzt noch ein bisschen Druck drauf. Ein bisschen mehr Druck drauf. Ist es jetzt? Der Haken ist einfach zu kurz. Günstige Netzteile. Also was günstige, billige Netzteile. So, ja, als nächstes Festplatte und SSD. Die SSD, die kann man entweder hier oben, aber wenn man die hier oben installiert, dann müssen diese Kabel komisch rumhängen. Ja, oder hier unten, dann ist die SSD zwar umgedreht, aber was soll's. Ich benutze für SSDs und Festplatten gerne die gleichen Schrauben wie fürs Mainboard. Es ist allerdings unterschiedlich. Ja, also manche SSDs bzw. Festplatten, oder SSDs eigentlich nicht, aber manche Festplatten haben halt ein grobes Gewinde und dann braucht man diese Festplattenschrauben. Die haben auch ein grobes Gewinde. So, ich werde mal kurz Aufnahme checken. Ja, läuft noch. So. Dann jetzt noch die Festplatte. Nachher werden wir schauen, wo wir den Lüfter hinmachen. Entweder einen vorne, einfach nur, oder einen hinten. Ich tendiere aber fast schon dazu, dass ich einen aus meiner Sammlung nehme. Oder noch so ein, weil das halt so ein Nocturne-Lüfter, aber den habe ich immer rumliegen. Und der ist braun, der würde dann nicht so gut reinpassen. Der würde dann, wenn, vorne hinkommen. Das werde ich der Temperatur nachher zeigen, ob der gebraucht wird. Einen überhitzenden PC will man ja nicht verkaufen. So, jetzt keines der SATA-Kabel ist angewinkelt. Und das ist alles nur SATA 3 Gigabit, also ist es egal, was wohin. Aber das Schwarze kommt in die SSD, weil man die vorne sieht. Der blaue Stecker hier, der würde da schon hart auffallen. Der kommt unten in die Festplatte. Und dann direkt schon ein bisschen versteckt. Das ist
das ist fast schon genial. Hier, da passen 2 Festplatten rein, die untere aber ohne so einen Kunststoffschlitten, sondern man muss dann durch das Loch, was im Boden ist, in so ein kleines Blech dann die Schraube reinschrauben, ist ja lustig. So. Lass mich raten, SATA ist hier nur an einem Strang. Nee, tatsächlich. An beiden Strängen ist zweimal SATA, dann Molex. Hier einmal SATA rein. Das hier passt dann nicht mehr in die Festplatte. Oder? Nee, das ist zu kurz. Ja. Dann nochmal SATA unten in die Festplatte. So, den Kabelüberhang werde ich einfach nur hier unten reinschieben. Dieses SATA, was hier ist, zack, damit die RGB-Beleuchtung noch Strom. Wie fett dieser Stecker da ist. SATA sieht man auch nicht alle Tage. So. Ja, dann fehlt jetzt eigentlich nur noch dieser Lüfter. Und ich glaube, weil das Gehäuse so klein ist, also eine Grafikkarte kommt auch noch rein, aber erstmal der Lüfter. Aber ich glaube, weil das Gehäuse so klein ist, werde ich den über Molex laufen lassen, wenn irgendwo das Kabel lang passt. Oben ist ein Loch, aber daran zu kommen, das wird eine Formel. Passt es da theoretisch durch? Es passt theoretisch durch. Das wird ein Abenteuer gleich. So. Machen wir das doch jetzt erstmal. Aber davor möchte ich gucken. Ich will das nicht auf 12 Volt laufen lassen, sondern auf 7. Und das ist. Der ist sogar auf. Ist auf 12 Volt. 7 Volt erreichen wir. Das ist Trivia. Gelb ist 12 Volt plus, rot ist 5 Volt plus und schwarz ist Ground, beziehungsweise Referenzspannung, beziehungsweise 0 Volt. So. Beziehungsweise an Ground rechnet sich das Netzteil halt aus. Das heißt ja egal. So, es geht bei Spannung aber nur um die Differenz. Das heißt, wenn ich anstatt Ground, also 0 Volt, 5 Volt nehme, läuft es nur noch auf 7 Volt. Weil der Unterschied halt 7 Volt ist. So, und das funktioniert auch ziemlich einfach. Wobei das hier gerade ein bisschen komisch ist. Notfalls machen wir den Stecker dann jetzt kaputt und dann betreiben wir es übers Mainboard.
So, das ist. Ich brauche das gar nicht so weit raus. Genau, das reicht. Ich habe hier die Klappe aufgemacht. So ist hier. Egal, egal. Das ist irgendwie extra komisch, da viertel ich jetzt nicht weiter rum. Einfach übers Board laufen lassen. Soll ich das abschneiden? Nee. Kann Farbe dann entscheiden, ob er es abschneidet oder nicht. So, wo ist ein Lüfterstecker hier drauf? Wenn überhaupt einer ist. Ich glaube, hier ist keiner. Das ist Fan 1. Oh, das war's. Nur hier unten. Ja. Es ist wichtig, dass da ja machen. So. Dann kommt der hier rein und da brauchen wir dann noch die Schrauben für. Ja, die Lüfterschrauben muss ich kurz holen. So, ich habe die Lüfterschrauben. Falsches Loch. That's what she said. So, so, jetzt müssen wir das bisschen mit Kraft reindrehen. So, auch so niedrig wie es geht. Ja, so niedrig wie es geht. Oben wäre es vielleicht sogar noch
besser. Aber da kriegt man den nicht rein. Und ich würde jetzt nicht das Mainboard und so rausnehmen, nur um diesen Lüfter da reinzumachen. Oben wäre es besser, warum? Wegen der Orientierung der Finnen. Wobei, so viel meint man, glaube ich, ein Hot Pocket über der Grafikkarte, aber ist ja egal. Wegen der Finnen vom CPU-Kühler, wegen der Orientierung der Finnen. So. Jetzt, bevor die Grafikkarte reinkommt, das ist eine GTX 1050, die hat keinen Stromanschluss, aber auch man kein Kabel für. Deswegen, bevor die reinkommt, mache ich jetzt ein bisschen Kabelmanagement, beziehungsweise Kabelbinder Verballer Zeugs. So, das Lüfterkabel geht dann hier, zack, zack, mit den hier rein und hier unten kann es zusammengekabelt werden mit der USB. Ich mache den Kabelbinder noch nicht sehr fest, damit ich das später noch, damit ich so ein bisschen noch Spielraum habe. So, das kann ich hier direkt festmachen. Zack, zack. Und ja, so ist doch perfekt. Also geht das dann in diesem Loch aus dem Weg, dann sieht man nicht diese Regenbogenkotze. Und ja, hier mache ich dann mit. Ja, da kommen alle zusammen einmal durch. Familienkabelbinder ist das. Oder? Nee, die mache ich hier fest. Never mind, forget what I said. So. Nur die SATA-Kabel und das Stromkabel. Das Stromkabel ziehe ich hoch. Damit das hier schön aus dem Weg von dem Loch gehen kann und niemanden verstört. Und wenn ich diese beiden Kabel da schön kappen. So, wie viele Kabelbinder habe ich noch? 1, 2, 3 Kabelbinder und davon werde ich 2 jetzt auf jeden Fall verballern. Einer hier oben. Und den anderen baller ich hier unten rein. Hier muss ich aber dann ein bisschen nachgucken, mit was genau. So. Ja, das ist perfekt. Ich glaube, ich stecke das noch rein. Pass, bitte, bitte, pass, bitte, pass. Bitte, pass, bitte, pass.
Ja, das hat gepasst. So, diese bisschen überhängenden Kabel können noch unter die Festplatte geschoben werden. So, das wird hier sehr schwer zugehen. Das schiebe ich dann einfach hier unten rein. So, dann ist der PC bereit, die Grafikkarte zu empfangen. Als erstes noch dieses Blech abmachen. Einfach hin und her biegen, dann geht dieses Blech da raus, weil wir haben Dual Slot. So. Jetzt muss diese Kabel müssen jetzt aus dem Weg, dass die Grafikkarte da reingesteckt werden kann. Das ist auch ein bisschen brenzlig, weil der CPU-Strom so kurz ist. Ja, das hängt dann noch am Weg. Ach Mann, ey. Das klemmt sich da ein, wie mies. Ich glaube, jetzt habe ich gerade eine Lösung gefunden. Ja. So. Oh, das ist aber das Serien. Egal. So, mit einer Gehäuseschraube befestige ich jetzt die Grafikkarte. Dieses komische Ding kommt dann. Das kommt da rein, bevor man die Grafikkarte hat. Dann schraube ich die Gehäuseschraube, mit der ich die Grafikkarte befestigt habe, wieder ab. Mache dann dieses Ding rein. Oder kommt das von hinten? Nee, von hinten macht es keinen Sinn. Wahrscheinlich, weil das Blech hier so dünn ist. Ja. Die Dünnheit des Blechs muss wirklich gewesen sein. Ich habe noch eine. So. Aber jetzt kriege ich das. Oh, das. Ja. Das Blech ist so dünn, deswegen ist es schon verbogen hier. Da muss ich irgendwie mit der ganzen Kraft meines Daumens die Schraube so, die kann ich gleich befestigen. Jetzt wieder die Grafikkarte befestigen. So, jetzt diese Schraube befestigen. Den Kabelbinder anziehen und abtrennen. So. Ja, jetzt haben wir tatsächlich noch einen Kabelbinder übrig. Den können wir dann verwenden, um das hinten ordentlich zu machen.
Das ist schön zur Seite, das sieht man von vorne nicht, das ist super. So, dann. Das ist alles, wo ein Kabelbinder noch gebraucht wird. So. Jetzt muss das noch zu. Da ist Blut drauf. Oder Rotze oder sowas. Mein Blut ist es nicht. So. Dann passt die Seite locker drauf. Ne, wegen unten, wegen hier. Obwohl das die Festplatte blenden ist. Also, das ist echt schlecht designt. Und vorne könnte es bestimmt besser passen. Aber vorne sehe es wirklich scheiße aus. So. Dann werden wir mal sehen, was sich mit Gewalt tun lässt. Aber jetzt mal ehrlich, schaut euch das an. Es ist so ordentlich. Es ist so ordentlich, und dieser Bogen ist extra da, damit man von der anderen Seite durchs Loch das nicht sieht. Es ist so ordentlich, alles so schön festgemacht, aber hier ist so wenig Platz. Guckt euch das mal an, so wenig Platz. Und dafür ist dann diese Delle im Deckel, aber die fängt halt zu spät an, ne? Deswegen 1 mm das Gehäuse breiter. Okay, nicht 1 mm, sondern ja, wäre das 5 mm breiter, wäre das absolut perfekt und es gäbe nichts, worüber man sich beschweren kann. Aber na, jetzt müsste ich das weiter versuchen rein zu vergewaltigen. Kurz Handy wieder ins Stativ. Und ab geht die Post. So. Okay, das ist hier alles ist ein Staub gewesen. Wenn das mal nicht geiles Kabelmanagement ist. Wenn das mal nicht geiles Kabelmanagement ist.